Wir waren schon mal in dieser Grube Wow Wir rennen Doch ich darf Ich mach mir meine Erlaubnis Ich weiß nicht was du bist Aber ihr habt mir sonst auch nichts getan Oh Gott Das heißt diesmal muss ich wohl stehen bleiben Wenn sie kommen Oder vielleicht vor ihm weglaufen Ich weiß es nicht Wie gemein das ist Man muss sich erst einmal um 360 Grad drehen Damit ein Weg erscheint Ich hab jetzt eine neue Taktik Der Weg hat sich verändert Ach hier oben schreit jemand Miller Was ist das? Das kann gar nicht möglich sein Ich lauf zurück Doch das ist möglich Krankenhörern Das kann nicht möglich sein Ich will euch gar nichts tun Ich weiß nicht mal wer ihr seid Ich werde ihn niemals aufgeben Gefallen Kann das sein? Ach Gott Was für eine Scherbenwelt Ach Natürlich Das spielt immer gern mit Lego Oh oh da kommt was Wir wollen hier lang Wir wollen nicht hier lang Wir gehen gerade aus Wir halten uns gerade aus Oh Da wollen wir nicht lang Oder? Doch da wollen wir lang Da war es schon wieder Ich werde ihn nicht aufgeben Das wisst ihr inzwischen Das sieht gut aus Oh Gott Ich verstehe es nicht Wir haben aber wieder Vorsprung Lauf Lauf einfach nur noch Wo bin ich? Miller? Hunter? Nein nicht fallen Was machst du denn? Ich weiß ja nicht mal Was das Ding vor hat Ich werde ab jetzt Nur noch drauf hören Was die mir sagen Und nicht mehr Was diese Viecher wollen Nein Diesen ganzen verdammten Höllenweg nochmal Bumm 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 Klatsch Bumm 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 Oh Gott Ja schön Hier war richtig Glaube ich Ja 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 Jetzt spring schon Ähm Ja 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 Hier rüber Da rüber Da lang Nein Das war falsch Da bin ich mir sicher Okay Doch ich darf Ich habe die Erlaubnis Mach hin Ich erkenne gar nicht mehr Wer das ist Ehrlich nicht Ist das echt Hamz Geh ihn auf Halten Du Drecks Diesmal bist du tot Der ging voll in den Kopf Ähm Fahrt zur Hölle Ich habe die Erlaubnis Ja Ich habe die Erlaubnis